Der Tuner Spofek verpasst im Rolls-Royce Wraith ein Carbon-Kleid der breiteren Art. Besonders das Hinterteil wirkt extrem ausladend. Kein Wunder, an der Hinterachse ist die Widebody-Variante nun 13 cm breiter als das Serienauto. Vorne legt der Britte um 7 cm zu. Auch an der Aerodynamik wird gefeilt, so ersetzt die Frontschürze den Serienstoßfänger komplett. Sie soll bei hohen Geschwindigkeiten den Auftrieb an der Vorderachse reduzieren. Am Heck kommt ebenfalls eine neue Schürze zum Einsatz. Den aerodynamischen Feinschliff bildet eine Spoilerlippe am Kofferraum, selbstverständlich in Sicht Carbon. Die Edition ist auf 8 Stück limitiert.